Wesel ist schön, weil es so viele Esel gibt. Wesel ist schön, weil wir unsere Freunde haben. Ich finde Wesel schön, weil mein Vater das Motto vorgeschlagen hat. Ich finde Wesel schön, weil es eine ganz tolle Geschichte hat. Ich finde Wesel schön wegen der Musik- und Kunstschule. Wesel ist ein wunderschöner Ort, finde ich, an der Rheinfromenade. Man kann da wunderbar entspannen. Das Rheinwald ist ganz toll zum Schwimmen. Vor kurzem haben wir im Biergarten gesessen, bei herrlichem Wetter. Hat uns total gut gefallen. Wir finden es schön hier. Wir finden Wesel toll, weil es hier so schöne Musik gibt, die wir auch selber machen. Ich finde Wesel toll. Ich bin hier geboren, wohne jetzt woanders und komme gerne, wirklich gerne oft hier zurück, dass man zu Hause ist. Weil es da so viele Veranstaltungen gibt, wie zum Beispiel die Kulturnacht und den Kulturrucksack. Wesel ist schön, weil hier alle Leute zusammenhalten. Wesel ist schön, weil wir viele schöne Erinnerungen hier haben. Hier ist es lebenswert. Der Niederrhein ist wunderbar. An einem Sonntagnachmittag mit dem Fahrrad den Rheindamm entlang ist herrlich. Das sollte jeder mal gemacht haben. Wesel ist eine tolle Stadt. Wesel ist schön, weil man hier auf dem Auersee so wunderbar zu jeder Jahreszeit Drachenboot fahren kann. Ich finde Wesel gut, weil Wesel so viel betet. Wesel ist schön, weil wir hier in Wesel auf der Heide den kleinsten Weihnachtsmarkt vom Niederrhein haben. Also ich finde Wesel schön, weil die Menschen hier ihr Herz am rechten Fleck haben. Wesel ist schön wegen der Eisbahn im Winter. Ich finde Wesel schön, weil es hier sehr viele nette Leute gibt. Weil ich unheimlich gern im Auersee schwimmen gehe. Weil Wesel international und bunt ist. Wesel ist schön, weil wir auf dem Fusternberg unser eigenes Bullerbü haben. Ich finde Wesel schön, weil ich hier so viele Musiker kennengelernt habe. Weil Wesel ein Schwimmbad hat. Ich finde Wesel schön, weil ich hier geboren bin und weil Wesel eine wunderbare Stadt ist und direkt am Rhein liegt. Mittlerweile auch eine tolle Einkaufsmöglichkeit hat. Ja, wir fühlen uns in Wesel wohl. Und Blumenkamm, da komme ich auch her. Genau. Wesel ist schön, weil... Die Nachbarschaft schön ist und das Essen gut. Wesel ist schön, weil Wesel Heimat ist. Also ich finde an Wesel schön, dass der Rhein durch Wesel fließt, das schwarze Wasser und der Auersee. Ich finde Wesel schön, weil ich meinen eigenen Baum habe und weil ich den Rhein toll finde. Weil es immer die tollen Fahrten nach Ameland gegeben hat. Wesel ist so schön, weil es so schön am Rhein liegt. Wesel ist schön, weil ich hier wohne. Weil es uns hier gut gefällt. Ich finde Wesel schön, weil ich hier seit 50 Jahren lebe. Weil man hier wunderbar im Umfeld Fahrrad fahren kann. Die Glasieranlagen rund in Wesel, ein Grüngürtel, wo man laufen kann. Das finde ich schön. Ja, ich lebe gerne in Wesel, weil die Leute hier super nett sind und weil es nachts dunkel wird. Ich finde es super, weil es noch zwei Jahre sind, bis zum 777. Jahr Feier. Und das ist eine Schnapssaal und die habe ich gerade auf. Viel Spaß. Dort habe ich mich geboren. Vielen Dank.